Guten Morgen. In meinem letzten Video habe ich ja die Amerikaner freigeschaltet mit einem neuen Account bei Cards. Wenn man dann das Spiel wieder frisch aufstartet oder will weiterfahren, ist man da in dieser Übersicht. Also spiele eine beliebige Schlacht, verwende Gold, um ein Paket im Shop zu kaufen, öffne eine Packung. Das wären sicher meine Aufgaben. Jetzt ist es eigentlich so, dass, wenn ich ein Scharmützel mache, bekomme ich hier und gewinne, bekomme ich da so einen XP Boost. Vor allem ist aktuell in der Regel so, dass einfach fünf Decks bekomme, so zufällige Decks. Also ich muss selber gar keins haben. Das ist natürlich super, weil ich habe ja selber noch gar keins. Und dann kann ich sicher ein Scharmützel machen. Wenn ich das gewinne, bekomme ich so einen Boost. Ich habe schon die erste Aufgabe gelöst von diesen Einsteigermissionen, was auch immer. Sollte, ich weiß gar nicht, ob das auf Rang geht, weil Rang habe ich ja 0. Keine Ahnung. Das ist eigentlich gar nicht so schlecht. Das probieren wir auf jeden Fall mal so. Der Gegner ist Deutschland. Also die können fahren und schießen. Das ist natürlich für mich gegen schlecht. Aber jetzt habe ich hier Wache hergesetzt, also ich kann eigentlich fahren, um meine Wache zu zerstören, das ist akzeptabel. Jetzt hat er da einen Flüger. Das da hier gibt nichts Schlaues. Sieben Karten. Nehmen wir doch den. Und setzen den dann gleich ein. Der macht ein bisschen mehr Schaden. Nützt zwar nichts, das ist aber gleich. Okay. Wird einer kaputt. Nächst kaputt. Dann setzen wir da mal eine Wache ein da. Mal schauen, was er jetzt macht. Ah, fliegende Bombe, okay. Jetzt würde ich eigentlich gerne 8 Karten. Das da hinspielen. Und bleiben wir einfach mal so, wie wir da sind. Also jetzt haben wir da 9 Karten, in den setzen ziehe ich nochmal eine Karte, das will wir eigentlich nicht. In den Sätzen macht er eigentlich 5 Schaden. Und dann gehen wir mit dem mal in die Front. Ah, nicht gäbig. Kann ich natürlich jetzt da mein Hauptquartier angreifen. Was nicht ganz so prickelnd ist für mich. Wenn ich den angreife, überlebt das die Karte. Wenn er mehr Panzerung gibt, nützt das nichts. Aber wir bringen noch die ins Spiel. Ah, der blöd jetzt gerade. Ja, also. Ah, da ist scheiße. Also wir probieren jetzt mal den zu zerstören. Ist gelungen. Setzen mal den ein. Wir haben 9 Karten, das ist ein bisschen doof. Setzen noch den hier ein. Und geben denen auch noch eine Panzerung. Dass sie ein bisschen besser überleben da. Aha. Jetzt das auch noch. He? Hoppla, Entschuldigung. Wenn wir jetzt die hier spielen, dann habe ich nicht unbedingt grossen Schaden. Ah, ich konnte zuerst noch angreifen, Hurendepp. Ja, jetzt wäre jetzt dann nämlich auch kaputt. Da sieht man, dass ich die Karte sonst nicht im Deck habe. Ja, das haben wir jetzt schlecht gemacht. Egal. Ich bin schliesslich noch Anfänger, Rang 0. Ah, das zerstört auch meine, hä? Hoppla. Karte, die ich selber nicht im Deck habe. Dass der mir die Karte klaut. Aber schon. Also, hören, angreifen, einsetzen. Aha, jetzt tut wieder drei von meinen Karten irgendwie nehmen. Dann ich selber brauchen, okay. Panzerung wirft immer ab. Jetzt geht es nicht mehr da. Gut, jetzt kann er wenigstens so angreifen. Ach, jetzt hör doch auf, da gegen die Plagen da. Machst ja keinen Schaden zur Panzerung. Gut, erledigt. Ja, jetzt haben wir so ein Medikit bekommen, das ist sehr schön. Beliebige Schlacht gespielt, check. 100 gut. Nein, ich will sicher keine. Also jetzt muss ich 100 Gold verwenden, im Shop für etwas zu kaufen und eine Packung aufzutun. Also haben wir den Shop hier. Ich habe 100 Gold. Da kann man jetzt etwas kaufen. Kaufen. Packungen. Ah, hier. Für 100. Okay, eine Packung. Eine offen. Ah, das geht nicht. Eine Packung. Kaufen. Zum Abholen klicken. Gut. Kriegswirtschaft. Erledigt. Jetzt müsste man eine Packung auftun. So ist die Packung hier. Da, Packungen auftun. Gut, fertig. Öffne eine Packung. Check, erledigt. Weiter. Also jetzt muss ich 30 Schaden zufügen. Platzhalterkarte habe ich noch gar keine. Okay. Ja, dann wäre das jetzt im Prinzip der zweite Abschnitt gewesen. Dann ist das etwa mit dem Video. Merci vielmals fürs Zuschauen.